Da ich mit Paula und Charlotte im Zimmer war, habe ich das gar nicht bekommen, weil keiner von denen geschnarcht hat. Laura. Aber ja, Laura wäre jetzt so die einzige, die mir einfallen würde, wo viele gesagt haben, sie schnarcht. Ich habe mit Laura ein Ja, Übernachtungsdate okay. und dann noch ein Übernachtungsdate. Ja. Danke für die Information. Ich. Wobei ich habe gelernt, in der Zeit sehr schnell mich fertig zu machen. Doch, das habe ich auch mitgenommen. Maria, würde ich sagen. Ich würde sagen Paula. Paula? Mhm. Ja, Paula war auch voll flirty, aber Maria ist immer als Erste hingegangen und hat mit dir geflirtet in jeder Situation. Die war immer gleich die Erste. Oder Anastasia. Der ADAC, ja, der hat alles getoppt. Ich glaube Laura. Ich glaube, Laura war schon ziemlich so, oh Gott, Chaos. Caro. Caro, würde ich sagen, und Jördis tatsächlich auch. Die hat auch immer sehr viel Harmonie ausgestrahlt und die musste gar nicht viel sagen, sondern einfach nur eine Umarmung oder die hat einfach mit ihrer Art und was sie gesagt hat, hat sie da schon extrem viel Harmonie reingebracht. Ich würde sagen Paula, Laura. Ja, Paula und Laura waren schon ziemlich lustig. Charlotte. Charlotte, ja. Doch, Charlotte war auch lustig. Maria, die hat natürlich immer dafür gesorgt, dass wir Essen haben und hat immer geguckt, dass das irgendwie alles nach rechten Dingen zugeht. Ja, ich sage Maria. Ich würde sagen, Laura hat mich am meisten überrascht. Auch jetzt so, wenn ich das Ganze anschaue. Man merkt einfach, dass sie Gefühle zugelassen hat und dass sie das auch gezeigt hat und ihr das auf jeden Fall sehr, sehr schwer gefallen ist.